Hallo, hallo, stopp, stopp, stopp. Hallo, Sie verlieren Ladung. Schleichte, ich sag das heit schon das zwote Mal, dass das e Strawung is. Depp! Haben Sie was drunke? Wachtmeister, Herr Jägermeister. Aussteigen, losen, sofort. Was, ich? Na, dafür is schon der zuständig. Genau. Guten Morgen beieinander. Du, wie pinkelt en Eskimo? Test, Test. Liebe Reisegäste, wir nähern uns jetzt unserem Ziel Passau. Vor uns die drei Flüsse Donau, Inn und Ilz. Wenn Sie jetzt links rausschauen, sehen Sie rechts überhaupt nichts. Guten Tag. Ah, Sie haben einen Brief für mich. Bitte freimachen. Gern. Nein, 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 nicht Sie. Da muss eine Briefmarke drauf, heißt das. Bitte, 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 Mist. Schneiden Sie nei. Is e alte Angewohnheit von mir. Desinfiziert. Ah, jetzt haben Piercing-Studios wieder zu. Ich möcht aber so gern was. Ich glaub, das kann man auch selber machen, oder? Ausgeschmiert. Kannst du wieder Tour übernehmen? Servus, na. Mir hat grad so e Besoffener ins Auto einegespieben. Warum nimmst du eigentlich immer so Besoffene mit? Ja, normal eh net. Aber ich kann unsern Herrn Pfarrer auch net im Puff stehen lassen drin.